Hallo, ihr Lieben, könnt ihr mich hören? Okay, super. Wunderbar. Good morning, Grandmother Flordemayo. Good morning, Alicia. Good morning to you. How are you? Oh, I'm fine. I hope you're fine as well. I just see Ishel behind you. How beautiful. Oh, thank you. Thank you. Yes, thank you. I also have Ishel, a really huge one. So good to see you. And Heather, you are here as well. I just made you like a co-host so you can switch your audio on and off. Thank you. Blessings. Thank you for having us. Yeah, thank you for being here. So great to see you again. And we'll just start the recording for everybody who will come later. And Svenja, are you here as well? Hallo, hallo. Oh, ich kann mein Audio auch selbst einschalten. Toll. Genau, ich habe dich auch zum Co-Host gemacht. Warte mal, ich mache dich mal kurz dazu, dass Großmutter Flordemayo dich sehen kann. Hello, greetings. So nice to see you, Grandmother Flordemayo. Nice to see you too. Thank you. Yeah, she will translate today like she did before. Ja, so. Ja, also herzlich willkommen an euch alle. So schön, dass ihr wieder hier seid heute an diesem wunderbaren Tag. Das letzte Mal war Großmutter Flordemayo bei uns am 21. Juni, also es ist schon wieder ein halbes Jahr her. Und ich würde sie gerne vorstellen für alle, die sie noch nicht kennen. Großmutter Flordemayo wurde als jüngstes von 15 Kindern im Hochland Mittelamerikas geboren und hatte, wie andere in ihrer Familie, schon in jungen Jahren die Gabe des Sehens. Mit 4 Jahren wurde sie in der Kunst des Curandismo ausgebildet, die seit vielen Generationen von Mutter zu Tochter weitergegeben wurde. Flordemayos Mutter war Hebamme und Heilerin und brachte ihren Töchtern den Umgang mit Kräutern, Frauenmedizin bei und wie Frauen unsere Mama Erde ehren und für sie sorgen sollen. Großmutter Flordemayo lebt heute in New Mexico. Sie hält regelmäßig Vorträge auf nationalen und internationalen Konferenzen und Veranstaltungen, Universitäten und Hochschulen. Seit 1999 ist sie Teil der Wisdom of the Grandmothers Foundation. Sie ist die Empfängerin des Martin de la Cruz Award für alternative Heilung, eine prestigeträchtige Auszeichnung des Internationalen Kongresses für traditionelle Medizin. Großmutter Flordemayo ist auch Gründerin des Instituts des natürlichen und traditionellen Wissens, das sich der Erhaltung und Erhaltung heimischer Pflanzen widmet und Frau des Gebets. Sie ist außerdem die Gründerin von The Path und The Path widmet sich der Erhaltung des traditionellen Wissens und der Samen, der ursprünglichen Samen. Durch ihre Arbeit mit The Path unterhält Flordemayo eine Samenbank und veranstaltet Versammlungen, um die Bedeutung von Samen weiterzugeben und das Bewusstsein dafür zu schärfen. Sie reist auf unserer schönen Mutter Erde, um ihre Lehren und Heilungsgaben zu teilen, um mehr spirituelles Verständnis unter den Menschen zu inspirieren und zu fördern, damit sich alle Menschen zu einer Einheit vereinen können. Ja, ich freue mich sehr, dass sie heute hier ist und dass ihr heute hier seid. So welcome, dear Grandmother Flordemayo. I just introduced you a little bit in German language, and I'm so glad that you are here to share today with us. It's a big pleasure, a great honor that you are here. Welcome.
Thank you so much. I'm so honored, and I am always so happy to be in communication and in prayer with dear friends and the dear land, and each and every one that is listening right now in Germany. I want to say that I send much love and light to you from my heart. The country of Germany is very, very dear to my heart, and I just want to thank each and every one that is listening. Ja, sie bedankt sich bei uns allen, bei jedem, der zuhört, bei Alicia, dass sie wieder eingeladen hat. Und ja, sie sendet uns allen sehr viel Liebe und sehr viel Licht aus ihrem Herzen. Und ja, das Land Deutschland liegt ihr auch schon immer sehr am Herzen. Und da ist sie sehr dankbar, dass wir heute diesen Raum miteinander haben. I would like to start with a prayer. Ja, sie würde gerne anfangen mit einem Gebet. I'm sorry, I have had a little bit technical problems. I hope everything will work out fine. I don't know where it comes from. Wir hören dich sehr gut. Gut. Beloved Creator, Geliebter Schöpfer, beloved Mother, geliebte Mutter, beloved Heart of the Heavens, geliebtes Herz des Himmels, Heart of the Earth, Herz der Erde, beloved Spirit of all of the sacred lands around the world, geliebter Geist von all den heiligen Ländern über der ganzen Welt, beloved Creator on this sacred day, geliebter Schöpfer an diesem heiligen Tag. the sacred day in our calendar today is Der heilige Tag in unserem Kalender heute ist This day translates to the spirit of our sacred walk. Dieser Tag korrespondiert mit unserem heiligen Weg, hat die Energie von unserem heiligen Weg. It is our personal journey, our spiritual journey from the beginning of life until the end of life. Es ist unsere persönliche Reise vom Beginn unseres Lebens bis zum Ende unseres Lebens. This is a day in which we dialogue about our journey. Dies ist ein Tag, an dem wir im Dialog sind mit dieser Reise. And we receive the wisdom of our ancestors, our teachers. Und wir empfangen die Weisheit von unseren Ahnen und von unseren Lehrern. It's a very, very auspicious day. Es ist ein wirklich sehr, sehr besonderer Tag, Because we are in dialogue at this moment. weil wir in diesem Moment uns im Dialog befinden. For myself, I think back Für mich selber denke ich daran zurück, the many trips I've taken to Germany, ich denke an die vielen Reisen, die ich nach Deutschland unternommen habe and doing ceremony in the sacred site of Extenstein, und ich denke daran, wie ich heilige Zeremonien gefeiert habe an der heiligen Stätte namens die Externsteine, where I received beautiful, beautiful images wo from ich, the ancestors there. wo ich wunderschöne Bilder erhalten habe von den Ahnen, die dort leben. And I witnessed the sacred writings on the rocks.
Und ich wurde Zeuge von den heiligen Schriften, das alles, was auf den Steinen geschrieben ist. For me, it's a very special day in my heart Für mich ist heute ein wirklich sehr, sehr besonderer Tag in meinem Herzen, because I have received blessings from the ancestors of that sacred land that welcomed me. weil ich Segnungen erhalten habe von diesen heiligen Ahnen, die mich willkommen geheißen haben. I want to thank my beloved Mother Creator Ich möchte meiner geliebten Mutter Schöpferin danken for all of the experiences that we receive from all of the ancestors of all of the sacred lands. für all die Erfahrungen, die wir erhalten von unseren Ahnen, von all diesen heiligen Ländern. All of the lands in the four directions. All die Länder der 4 Himmelsrichtungen. I am in great gratitude today Ich bin in großer Dankbarkeit heute. I want to thank the 4 sacred elements of life, Ich möchte mich bei den 4 heiligen Elementen des Lebens bedanken. the element of the water, Das Element des Wassers, the element of the air, das Element der Luft, the element of the fire, das Element des Feuers, the element of the earth. das Element der Erde. These elements are part of each and every one of us. Diese Elemente sind ein Teil von jedem Einzelnen von uns. It is life. Es ist das Leben. Without these elements, we would not exist. Ohne diese Elemente würden wir nicht existieren. We are all here together, breathing the same air. Wir sind hier alle zusammen und wir atmen alle die gleiche Luft. Drinking the same water, Wir trinken das gleiche Wasser. feeling the sacredness of the sun, the fire, Wir fühlen die Heiligkeit des Sonnenscheins und des Feuers. and walking on the sacred earth. Und wir laufen auf der geheiligten Erde. We, the people, the animals, and all of life that lives on the earth. Wir, die Menschen, die Tiere und all das Leben, was hier auf der Erde lebt. That lives in the water, Das Leben, was im Wasser existiert. and those that fly in the sky. Und das Leben, das durch die Luft fliegt. All of life, all that is organic. Alles Leben, alles das, was organisch ist. Thank you, beloved Creator, Mother, Father, Danke, geliebter Schöpfer, Mutter und Vater, beloved Beauty, geliebte Schönheit, beloved Creator of the great mystery. geliebter Schöpfer des großen Mysteriums. In your name, In deinem Namen I want to say thank you for bringing us together at this sacred moment. möchte ich danken dafür, dass du uns zusammengebracht hast in diesem heiligen Moment. Blessings to each and every one. Seid alle gesegnet. Good to be here. Es ist wunderschön, hier zu sein. December 21st, very
beautiful, incredible time to be together. Der 21. Dezember. Das ist ein wunderbarer, unglaublich schöner Tag, an dem wir hier zusammen sein können. We speak about honoring the energies that have helped us throughout our lives. Wir sprechen heute darüber, wie wir die Energien ehren können, die uns durch unser ganzes Leben geholfen haben. These are the energies that we feel in our hearts. Das sind die Energien, die wir in unserem Herzen fühlen. The energies that we think about in our minds. Die Energien, über die wir nachdenken in unseren Köpfen. Of those responsible for guiding us. Die Energien, die dafür verantwortlich sind, uns zu führen. Guiding us in our spiritual walk. Vor allen Dingen die, die uns führen auf unserem spirituellen Weg. So everything starts at the beginning when we are born. Und alles startet am Anfang, an dem Tag, an dem wir geboren werden. And all of our ancestors, Und alle unsere Ahnen, whether it is male or female, egal ob sie männlich oder weiblich sind, at the moment we are born, in dem Moment, in dem wir geboren they bring us to the sacred path. I'm sorry, I was away. Could you say it again, please? They bring us to the sacred path. Diese Ahnen bringen uns zu dem geheiligten Weg. The path is the beginning of our spiritual sacred walk. Der Weg ist der Anfang von unserem geheiligten spirituellen Weg. This is the journey of life. Das ist die Reise unseres Lebens. And we learn of good things and things that are indifferent. Und wir lernen dort gute Dinge und Dinge, die irgendwie verschieden davon sind. And these are the beginning lessons throughout our lives. Und das sind die ersten Lektionen unseres Lebens. But we as humans Aber wir als Menschen depend wir hängen davon ab, on the guidance of invisible forces. wir sind auf die Führung von diesen unsichtbaren Kräften angewiesen. And these invisible forces are our ancestors. Und diese unsichtbaren Kräfte sind unsere Ahnen. Our ancestors are everyone that is in our family lineage. Unsere Ahnen sind all diejenigen, die in unserer Familienlinie sind, in unserem Stammbaum. From our mother and our father. Von beiden Seiten, mütterlicherseits und väterlicherseits. Everyone that is now in spirit. Jeder, der jetzt im Geiste ist. They are close to us. Sie sind uns ganz nah And they are always with us. und sie sind immer bei uns. And they are the ones guiding us. Und sie sind diejenigen, die uns führen. This is the meaning of today's day in the Mayan calendar. It is
das ist die Bedeutung des heutigen Tages des Maya-Kalenders. Er heißt Thank you. Thank you. Would you have like a question, Alicia? Yeah, maybe Grandmother Flordemayo first. Thank you very much for sharing with us, and maybe you can share a little bit with us how we can celebrate the 21st of December, since it was a great event for the whole world in former times, right? Ja, Alicia bittet Großmutter Flordemayo darum, doch zu teilen, wie wir diesen 21. Dezember als so besonderen Tag feiern können. Denn eigentlich war auch in früheren Zeiten der 21. Dezember schon immer ein ganz, ganz besonderer Tag. We can celebrate by giving gratitude. Wir können diesen Tag feiern, indem wir Dankbarkeit zeigen. We can celebrate by lighting a little fire. Wir können ihn zelebrieren, indem wir ein kleines Feuer anzünden. Allowing a little bit of herb Wir können dazu, to bless us. wir können heiligen Kräutern dazu erlauben, uns zu segnen. And when we smell the herb, we can go into prayer. Und wenn wir die Kräuter riechen, dann können wir ins Gebet gehen. So prayer, we always start with ourselves first. Wenn wir beten, da fangen wir dann zuerst mit uns selbst an. And after we offer prayer to others. Und dann können wir für andere beten. We offer prayer to our home, our husband, wife, children. Wir können für unser Zuhause beten, für unseren Ehemann, für unsere Ehefrau und für unsere Kinder. But we first have to feel comfortable with our prayers, with ourselves. Aber zuerst müssen wir uns komfortabel fühlen mit uns selbst, mit unseren Gebeten und mit uns selbst. It is always us first. Es geht immer darum, wir zuerst. Because it is until we bless ourselves first, then we could bless others. Denn wenn wir uns zuerst segnen, erst dann können wir andere segnen. And after we bless our house, Und nachdem wir unser Zuhause gesegnet haben, our families, unsere Familien, we bless our community. dann können wir unsere Community segnen. We bless our town. Wir können unsere Stadt segnen. We bless our state. Wir können unseren Staat segnen, unser Bundesland. We bless our country. Und dann unser Land. And then we send it out into the world. Und dann senden wir es heraus in die ganze Welt. So this is the beginning of how we do these blessings on this sacred day. Also das ist der Anfang. So beginnen wir mit unseren Segnungen an diesem heiligen Tag. Don't be in a rush Sei nicht in Eile,
to do your prayers like this. Sei nicht in Eile, wenn du deine Gebete auf diese Art und Weise machst. And as you saw, it was just a tiny little fire that I lit. Und wie ihr gesehen habt, war es nur ein ganz, ganz kleines Feuer, was ich angezündet habe. We are in the winter time mostly at home right now. In der Winterzeit sind wir meistens zu Hause. And, you know, this is what we can do. It's okay. But if we can go outside, that is perfect to do a little fire. In whatever capacity that we can do this is the best way to do it. We, at this moment, the world is in need of prayer. Also, ihr habt gesehen, wie klein man das Feuer hier drin machen kann. Aber es ist natürlich noch besser, wenn ihr die Möglichkeit habt, nach draußen zu gehen und draußen ein Feuer zu machen. Mit was immer ihr da für einen Feuerplatz habt, was in eurer Möglichkeit liegt. Denn momentan braucht die Welt unsere Gebete. So much is going on. So viel geht gerade vor. And we have to become warriors of prayer. Und wir müssen wirklich Krieger des Gebetes werden. Men and women. Männer und Frauen. Yeah. We need to support each other through prayer. Wir müssen uns gegenseitig unterstützen durch unsere Gebete. This way of prayer is simple but very powerful. Diese Art zu beten ist sehr, sehr simpel, aber sehr, sehr kraftvoll. It is powerful because we come together, all of us. Es ist machtvoll, weil wir zusammenkommen, weil wir alle zusammenkommen. And we form an incredible circle of prayer and light. Und wir bilden einen wunderbaren Zirkel von Gebet und Licht. And everyone and all that exists around the world, around the globe, will experience it. Und jeder auf diesem Globus kann das dann spüren. And this is what I can share with you in doing ceremony and prayer. Und das ist das, was ich euch mitgeben möchte. Diese Erfahrung mit Zeremonien und Gebeten. Thank you so much, dear Grandmother Flordemayo. It's so important and it doesn't take much time. I really often hear in the Western world, but I don't have time. I have little kids, I have to work, I don't have time. But I think we always have time to light a candle or to light incense or even to do a bigger fire outside, like you said. It's just a decision, and when we do it, we can really change something. I was just reading here in the chat, a woman was writing that she's doing it every morning and every evening, and since she's doing these little prayers, there's peace in her family. So she can see that something is changing. We, as human beings, right now, the only thing we have is our prayers. Wir als menschliche Wesen, das Einzige, was wir in diesem Moment haben, sind unsere Gebete. Und Alicia hat gerade noch erzählt, dass eine Frau in den Chat geschrieben hat, dass sie jeden Morgen so ein Gebet macht und seitdem gibt es Frieden in ihrer Familie. And any words to send good wishes to anyone is a good prayer.
Und jede Art und Weise, wie ihr gute Wünsche an jemand anderen sendet, das ist die Art von einem guten Gebet. When it comes from the heart, it is pure. Wenn es aus dem Herzen kommt, dann ist es ganz rein. We don't need to think. Wir müssen darüber nicht nachdenken. Yeah. Just let your heart help you. Lass einfach dein Herz dir helfen. It's so important, Grandmother Flordemayo, because I can see in the Western world where we forgot so many important things about the ancient wisdom. We are used to think negative or even talk negative about each other. And that's a contrary effect, right? When we're talking bad or thinking bad about each other. Ja, und Alicia sagt halt gerade, dass in der westlichen Welt, wo wir das alte Wissen vergessen haben, dass wir da sogar negativ übereinander denken oder negativ übereinander sprechen. Und sie fragt Großmutter Flordemayo, ob das dann nicht eben auch einen negativen Effekt für die Welt hat. But many times we think too much. Ganz oft denken wir einfach viel zu viel. We think about how do I pray? When do I pray? And then we don't do anything. Wir denken darüber nach, wie wir beten sollen und wann wir beten sollen. Ja, und dann beten wir aber nicht. So prayer is not about thinking. Gebete, das hat nichts mit dem Nachdenken zu tun. Prayer is about acting and doing. Gebet bedeutet, es zu tun, zu handeln. His Holiness, the Dalai Lama, Seine Heiligkeit, der Dalai Lama, told the Grandmother Council when we met in Dharamsala, hat dem Großmutterzirkel erzählt, wenn sie sich getroffen haben in Dharamsala, behind the prayer is the action. hinter dem Gebet verbirgt sich die Handlung. So we have to do it. Wir müssen es machen. There's no way that nobody can pray because everybody has a need. Es geht nicht, dass einfach niemand betet, denn jeder hat dieses Bedürfnis. And the world needs our prayers. Und die Welt braucht unsere Gebete. Thank you. Dankeschön. Thank you so much, Grandmother Flordemayo, to say that the world needs our prayers so we can help all the living beings and also Mother Earth with our prayers, and also all the living beings like you are doing. You are also protecting the seeds as a Kanil woman. This is your Mayan sign, right? Kanil. Ja, Alicia bedankt sich sehr bei Großmutter Flordemayo, dass sie dieses Wissen des Gebetes mit uns teilt, weil diese Gebete allen Lebewesen auf der Erde helfen und sie Mutter Erde helfen. Und sie fragt, ob das Maya-Zeichen Kanil das Geburtsnaual von Großmutter Flordemayo ist, weil es ja auch ihre Aufgabe ist oder sie es sich zur Aufgabe gemacht hat, die Samen zu beschützen. When we think about seeds, Wenn wir über Samen nachdenken, what
what we are thinking about is life. Dann denken wir über das Leben nach. Seeds are everything. Samen sind einfach alles. We as women Wir als Frauen carry in our womb tragen sie in unserer Gebärmutter. human seeds for the future generations. In unserer Gebärmutter tragen wir die menschliche Saat für die zukünftigen Menschen hier auf der Erde. And so does everything of life. Und so tut es eigentlich jedes Lebewesen auf der Erde. So everything that becomes life comes from a seed. Also alles, was zu einem Lebewesen wird, kommt also zunächst aus einem Samen. And these seeds have to be kept pure. Und diese Samen müssen rein bleiben. And when seeds are pure, they carry a light within them. Und wenn die Samen rein sind, dann tragen sie das Licht in sich. Just like we humans Genau wie wir Menschen have a body that is made out of light. Genau wie wir Menschen einen Körper haben, der aus Licht gemacht ist. And this light has the memory Und dieses Licht hat die Erinnerung, of what it will become. hat die Erinnerung, zu was wir werden sollen. Will it become a flower? Soll es eine Blume werden? Will it become a tree? Soll es ein Baum werden? Whatever it is in life that lives on the earth, Was immer es auf der Erde ist und was immer auf der Erde lebt. so these seeds are not necessarily always for food. It gives us the trees, the shelter. Also diese Samen sind nicht immer nur etwas zu essen, sondern es gibt uns auch die Bäume und es gibt uns auch Zufluchten. For building our furniture, our beds, our chairs, our tables, everything comes from tree if we are make that out of wood. Zum Beispiel alles, unsere ganze Einrichtung, Tische, Stühle, unser Bett, alles wird aus Bäumen gemacht. If we think of the tree kingdom, it has helped us in so many ways, building ships, building houses, building everything that we need. Ja. Even building outhouses. Wenn wir an das Königreich der Bäume denken, dann müssen wir so dankbar sein, denn diese Bäume haben uns einfach so viel gegeben. Durch Holz können wir Schiffe bauen, wir können unsere Häuser bauen, wir können einfach alles Mögliche, was für uns wichtig ist, aus diesen Bäumen erschaffen. So when we think of seeds, we're not thinking about food, we're thinking about life. Also wenn wir an Samen denken, sollten wir nicht nur an Essen denken, sondern einfach an das ganze Leben. I pray for the seeds. Sie betet für diese Samen. And that is something that I have done throughout my life. Und diese Gebete hat sie schon ihr ganzes Leben lang gebetet. Because we owe so much. Weil wir den Samen so viel schulden. To that mystery of a little seed.
wir schulden diesem Mysterium dieses kleinen Samens so viel. The biggest seed that I held in my hands Der größte Samen, den sie jemals in ihrer Hand gehalten hat, war are the avocado seeds in Central America. They're very big. sind die Avocadosamen aus Zentralamerika. Die sind wirklich sehr, sehr groß. And then, of course, there are a lot of tiny, microscopic, almost tiny little seeds that when you see them and you hold them, you say, my goodness, how can, something so tiny create something? Ja, und dann hat man manchmal natürlich auch diese ganz, ganz vielen, ganz, ganz kleinen Samen und man schaut sie sich an und denkt, Mensch, wie kann denn so etwas Kleines, wie kann aus so etwas Kleinem so etwas Großartiges entstehen? So we have to protect them. Also wir müssen diese Samen beschützen. And human beings have a lot of responsibility. Und die menschlichen Wesen haben eine große Verantwortung. We could spend days talking about seeds. Yeah, We they can- are really important, Grandmother Flordemayo, and we forgot about it. We just see them often as seeds, just a seed. What does it mean to us? But it is really the origin of all life. And you said it has the light within it. And here was a question in the chat that there was a lot of manipulation, even genetic manipulation of the seeds. So, but how can we help these seeds? I mean, you said we can pray for the seeds. So if we pray for the seeds, will the original form, or will they even remember their own light, like also the changed seeds? You know what I mean? Alicia fragt gerade Großmutter Flordemayo, ob zum Beispiel auch genetisch veränderte Samen, wenn man für sie betet, sich selber daran erinnern können, an ihr ursprüngliches Licht und dann wieder dazu werden können. In the last maybe 100 years, we have so many changes on the earth, and so many plants we have lost. In den letzten 100 Jahren hat es so unglaublich viele Veränderungen auf der Erde gegeben und wir haben so viele Pflanzen verloren. And of course, because humanity is growing so fast, Und das liegt natürlich auch daran, dass die Menschheit so schnell wächst. science is always supplying with additional things that can be modified. Ja, und die Wissenschaft, die versorgt uns auch immer mit zusätzlichen Dingen, die aber auch alle verändert sind. But these things do not have the light that we need, the light to eat food with light source. Aber diese veränderten Dinge, zum Beispiel veränderte Lebensmittel, die tragen nicht mehr dieses Licht in sich. Und für uns ist es absolut essentiell, dass wir Nahrung haben, die noch dieses ursprüngliche Licht enthält. Wir müssen dieses Licht essen. Every living thing has light in their body. Jedes lebende Wesen hat dieses Licht in seinen Zellen, in seinem Körper.
it would be a sad thing if we lose that. Es wäre unglaublich traurig, wenn wir dieses Licht verlieren würden. We are moving into a future of animation. Wir bewegen uns in die Richtung einer Zukunft von Animation. As a great grandmother, Als eine große Großmutter I think about this. denke ich darüber nach. I think about the babies of the future. Sie denkt über die zukünftigen Babys nach. So preserving organic heritage seeds is important. Also wirklich diese organischen, reinen Samen zu haben und am Leben zu erhalten, ist absolut notwendig. Thank you, Alicia. Dankeschön, Alicia. Thank you, dear grandmother Flordemayo, and you are doing it with your organization, the past. You are supporting the heritage of the original seeds, and people are asking in the chat what they can do except of praying. That means, are you also supporting people in other countries, how they can start with a seed temple, for example, and start to protect the seeds in their countries? Well, we have our seed keeper, Leanne, who is responsible for farming out seeds to be grown. And the only thing we ask is to get some seeds in return, because they have to go through that rotation of keeping their vitality. Also, Alicia hat gerade gefragt, was man machen kann, ob man auch zum Beispiel in anderen Ländern oder ob sie auch in anderen Ländern Samentempel aufbauen. Und da hat Großmutter Flordemayo von Leanne erzählt. Sie ist die Samenhüterin und sie gibt die Samen in die ganze Welt hinaus, damit man aus ihnen was wachsen lässt. Und alles, was sie wollen, ist, dass sie dafür ursprüngliche Samen zurückbekommen, weil es ganz wichtig ist, dass diese Samen auch in diesem Austausch sind. So I'm gonna ask Heather to say something more about the path and what we're doing. Give Heather a chance to speak. Before Heather speaks, dear grandmother Flordemayo, there was a question, and I think it's very important if you can do a little seed prayer with us, just to feel and to have an orientation what we can pray or how we can pray for the seeds. We, like everything else, we go into the heart first, and you know, we listen to the heart, and we pray not only for the seeds that we're holding, but you know, the seeds all over the world, because the seeds are, we have to consider the seeds. The beloved mother said, the seeds are like children, and children, human children, need to be taken care of, but we have a responsibility to take care of the seeds like the human children. That's so we pray for these seeds for the future, that and for now, for their life. Ja, ganz genauso wie menschliche Babys sind auch Samen genauso
Babys und wir müssen eben sie genauso schützen und für sie beten, ganz genauso, wie wir auch für menschliche Babys beten würden. Aus dem Herzen heraus. Thank you very much. Yeah, Heather, do you want to say a little bit more? Yeah, thank you, Alicia. I wanted to mention that as we move into 2023, our seed keeper, we hope to be doing some online teachings, and maybe that's something we can share within Germany and set them up. We're looking at doing those quarterly, and I'll let her translate so I don't get too far. Ja, thank you. Ja, Heather sagt, ja, wir bewegen uns ja ganz stark in Richtung 2023 und ja, Seed Keeper, also Samenhüter sind sehr wichtig und sie wollen jetzt auch Online-Lehrgänge anbieten, vierteljährlich, wie ich verstanden habe, wo man dann mehr über das Samenhüten lernen kann. And we're hoping to do these quarterly as free teachings to inspire people to preserve seeds, grow seeds, and to set up seed libraries. Ja, sie wollen das vierteljährlich anbieten, kostenfrei für die Menschen, ja, die sich davon angezogen fühlen. Und ja, da soll man lernen, wie man Samen erhält, wie man aus Samen etwas wachsen lässt und ja, wie man schlussendlich eine Samendatenbank, also Ich glaube, jetzt war es rechts gewesen. Samenbibliothek, wolltest du sagen, oder? Ja, genau, wie man eine Samenbibliothek aufbaut. Ich sagte ja schon, I have some technical problems heute. Today, I don't know where it comes from. Yeah. Sometimes my microphone just turns off itself. And my video goes off. I don't know why. Internet is good. I just have no idea. I'm having some problems on over here as well, so you're not alone. Okay. Thank you so much. Sie sagt, sie hat auch technische Probleme, ja. Ich habe gerade gesagt, dass man einfach meine Kopfhörer und mein Bildschirm sich einfach von selber ausschalten. Ich mache nichts und es geht zwischendurch aus, aber okay. The other thing we are hoping to do is do another seed initiative where we will send seeds out into the world for a small donation for people to grow within their communities. Ja, und das Weitere, was sie planen, ist eine Sameninitiative, wo sie diese ursprünglichen Samen an Menschen hinaussenden für eine kleine Spende. Und ja, aus diesen Samen dann die sollen in der Gemeinschaft ausgebracht und angepflanzt werden. And we also intend to grow our medicinal seed library with medicinal seeds. Und sie möchten auch ihre medizinische Bibliothek weiter ausbauen, wo halt Samen für Medizinpflanzen aufbewahrt werden. And the other important thing I want to mention is that it's really Europe and countries outside of the United States that really help preserve the path and my mom's legacy. Ja, und sie sagt, es sind wirklich auch Deutschland und Europa und auch andere Länder außerhalb der USA, die da wirklich mitmachen und die helfen, diese Samen zu beschützen und die Erbschaft ihrer Mutter und the path zu bewahren. And I just saw a comment about Vandana Shiva, and maybe Mom can share. She has visited the seed temple at the path, and maybe I'll ask Mom to share
as we get into our time's probably coming to an end, right, Alicia? That we could do a closing prayer, or how is our Yeah, time? we still have some time if you have Okay. some time. So Okay, I'm going to have Mom share about maybe Vandana, Shiva, and the grandmothers, and how they were all there at the seed temple. Okay, so there was a conference here in New Mexico, and Vandana Shiva came down as the keynote speaker, and I had met her in several gatherings. Ja, also es gibt eine Konferenz in New Mexico und Vandana Shiva war da als Keynote Speaker. Also ich denke als wichtige Sprecherin. Und ja, da hat sie sich mit Großmutter Flordemayo, ist sie mehrfach zusammengekommen. I have also been with her at the Conference of World Religion. Und sie war auch mit ihr zusammen bei der Konferenz der Weltreligionen. And so we warmly say hello to each other when we meet. Also sagen sie sich sehr warm Hallo, wenn sie sich treffen. But when Vandana Shiva was here in New Mexico, Als Vandana Shiva dann in New Mexico war, she was here doing a conference with one of the pueblos. da hat sie eine Konferenz gemacht mit einem der Pueblos. So we were here all together with a group of the grandmothers from the Council of the 13 Indigenous Grandmothers. Also sie waren da alle zusammen, auch mit den Großmuttern aus den Konzilen der 13 indigenen Großmütter. And we all did prayers for the seeds. Und sie alle haben zusammen für die Samen gebetet. Thank you. Dankeschön. And Alicia, I sent a couple links to, and I'm going to send a couple more to you that you can share, where people can look at our library of the sacred, the three sisters, which would be the squash, the beans, and the corn. If you could share those. Genau, also sie sagt, dass sie ein paar Links teilen wird, wahrscheinlich an Alicia, und sie bittet, sie dann eben auch zu teilen, wo man sich die Samen und die Samendatenbank angucken kann und vor allen Dingen die Samen von den 3 Geschwistern. What was it? Squash? Squash, bean, and corn. Also Squash, Bean and Corn. Squash ist sowas, glaube ich, wie Zucchini. Bean sind Bohnen und Corn ist halt, das sagtest du, Alicia? Kürbis. Kürbis, Squash, Kürbisse. Okay. Beans sind Bohnen und Corn ist halt, also Corn ist Mais oder vielleicht auch andere Getreidesorten. Mais. Mhm. Mais, okay. So I shared those with Alicia, and she'll share them with everyone. And you can see the visual, we have seeds donated from all over the world. And it's a beautiful library. And we also have our grain seeds as well that we have. Ja, also sie bekommen auch immer Samen zugeschickt. Sie haben also Samen von der ganzen Welt. Und ja, es ist eine ganz, ganz wunderbare Kollektion. Thank you so much. Yeah, it's so important to save the seeds, to save our future, to save our ancestors, and because it also, yeah, it comes to the circle again, because we are today in the day of E. You know, we are following the path of our ancestors, and we are preparing the path of the future of our children and grandchildren. And so it's so important that we keep the earth alive, that our children and grandchildren can still live here. And the seeds are such an important part
of the past of humanity, of the past of Mother Earth. So thank you so much of keeping those seeds, of having the seed temple, and of sharing. I think it's a beautiful idea what you're planning in the future, that you give teachings, how we can keep the seeds, and that you are also sending the seeds all over the world. So when people are interested, should we just give your website, the pass, and they can connect, or will you inform me so that I can inform the people when you start with that? What we'll probably do is over the spring, and I'll include my email, Alicia, but I may need to ask for a volunteer to help translate from the German to the English, so that we can get the right seeds to everyone. Okay, great. Okay, ich habe gerade noch mal gesagt, dass es so wichtig ist, was Sie machen. Gerade heute passt das wieder so gut zusammen, weil wir hier am Tag von sind. Und ist ja der heilige Weg, nicht nur unser persönlicher heiliger Weg, sondern auch der heilige Weg der Menschheit. Das heißt, wir gehen den Weg, den unsere Ahnen für uns vorbereitet haben. Und wir öffnen jetzt und bereiten vor den Weg, den unsere Kinder und Enkelkinder später mal weitergehen. Das heißt, wir haben wirklich eine große Verantwortung. Welche Welt, welche Samen säen wir jetzt in diesem Moment für unsere Kinder, für unsere Enkelkinder, für unsere Großenkelkinder? Also müssen wir uns wirklich bewusst machen. Was hinterlassen wir unseren Kindern und Enkelkindern? Hinterlassen wir ihnen eine genetisch manipulierte Welt? Oder hinterlassen wir ihnen das Ursprüngliche, weil wir uns jetzt bemühen, dieses ursprüngliche Wissen auf allen Ebenen wieder hervorzubringen. Und dazu gehören eben einfach auch die Samen. Auch die Samen gehören zu diesem ursprünglichen Wissen, wie so vieles von dem, was ihr hier im Festival erlebt habt. Und hier im Chat hat Heather auch noch ihre E-Mail geteilt, und sie wird mich aber auch auf dem Laufenden halten, sobald sie diesen Workshop geben als Samenhüter. Wir werden euch dann das gerne wissen lassen über unseren Newsletter und Telegram-Kanal. Und auch wenn sie die Samen dann gegen Spende heraussenden, dann lassen wir euch das auch sehr, sehr gerne wissen. Und in der Zwischenzeit freuen natürlich auch Sie sich über Spenden. Man kann direkt spenden. Ich teile das mit euch später noch über PayPal. Banküberweisung ist natürlich immer ein bisschen schwieriger, weil Sie ein amerikanisches Konto haben. Aber ihr könnt gerne an uns überweisen. Dann ist das ja günstiger für euch. Und wir überweisen das dann geschlossen an The Pass weiter. Zu 100% überweisen wir das weiter. Also wir nehmen keine Bearbeitungsgebühr oder sonst wie irgendwas. Na, wir schicken das zu 100% weiter. Und wenn ihr das unterstützen möchtet, diese wunderbare Vision, dann seid ihr herzlich dazu eingeladen. Das ist Großmutter Flordemayos Mission in diesem Leben als Kanil-Großmutter, als Samen-Großmutter. Und es ist einfach ganz, ganz, ganz wichtig, dass wir das unterstützen, ihr Lieben. Auch das ist Teil des uralten Wissens, der da in den Samen enthalten ist. Can I say one more thing, Alicia? Sure. Well, I think it's a beautiful thing that we're meeting on winter solstice, because I think it reminds us, as we get to the end of the year, to let go of things that aren't serving us, and look forward to the spring when we're growing new things like a seed or nurturing ourselves. And I just think it's a beautiful day that we're meeting today. And I really want to give gratitude to everyone that joined us today. Ja, Heather möchte noch einmal sagen, wie dankbar sie ist, dass für jeden Einzelnen, der jetzt hier an diesem Zirkel teilgenommen hat, weil es einfach ein so wundervoller Tag ist, an dem wir uns treffen, der Tag der Wintersonnenwende, wo wir alte Dinge loslassen können, die uns nicht mehr dienen, wo wir beginnen können, neue Dinge wachsen zu lassen, wo wir uns selbst nähren können. Und ja, da möchte sie einfach allen Danke sagen. And before Grandmother Flordemayo speaks,
closing prayer, people were asking about the duendes, the little duendes you have in the background, dear Grandmother Flordemayo. And you sent me already the link to the duendes. Maybe you can share some few words about it, about the duendes, and what do they mean? Are they also protectors of the seeds? They are helpers and protectors, and I've experienced some duendes when I was in Germany. They make themselves known. Yes, they look a little different but the same. Yes, and you just let me know when it's time for me to say the closing prayer also. Alicia, ich habe das jetzt nicht ganz verstanden, was das für kleine Gottheiten sind, die da stehen. Ich habe nur verstanden, dass es diese auch so ähnlich in Deutschland gibt. Aber hast du es jetzt verstanden? Ja, das sind halt so kleine Kobolde. Ne? Ah, okay. So Duendes heißen die in Englisch. So ein Typ wie der Nils Holgersson klein gemacht hat. Ja, Wichtelmänner. Ne? Kann man, ja. Ja. The duendes remind me of like little nature spirits. Kleine Naturgeister. Okay. Genau. Und die helfen auch. Guck mal, der hat ja sogar einen Samen. He has a seed in his hands. No? Ja, er hat auch einen Samen in der Hand gehabt, Ja, dieser kleine. Die sind halt auch, die sind ja Naturwesen, die Mama Erde beschützen, die Samen beschützen. Ne? Ja, und böse kleine Kinder klein machen. They can also be very mischievous, though. Sie können auch sehr mischievous, irgendwie nachtragend sein, würde ich jetzt sagen. Oh. Yeah, and they also want to be seen again. Ja, sie wollen auch wieder gesehen werden. Ich teile hier mal den Link gleich mit euch in der Gruppe von dem Shop. Also wer sich einen Duende wie Großmutter Flordemayo ihn hat, gerne hätte, kann ihn dort bekommen. Yeah, thank you so much. And if you like Grandmother Flordemayo, you can do the prayer now. I'm always very happy to be with you. Ich bin immer sehr glücklich, wenn ich mit dir zusammen sein kann, mit euch. It's a great honor. Es ist eine große Ehre. Yeah. Thank you. Thank you. Time for closing prayer, Alicia. Yes, please. Or do we do more questions and answers? I think she said it's time now for the closing prayer. Yeah. Okay. Okay. Ready. Okay, very good. Yes. Thank you. Thank you. Thank you, beloved Creator. Danke, geliebter Schöpfer. Thank you, beloved Mother, Father, Danke, geliebte Mutter, geliebter Vater, for bringing us together on this sacred day. dass ihr uns hier an diesem heiligen Tag zusammengebracht habt. My prayers go out to all that are here present. Meine Gebete gehen raus zu allen, die hier präsent mit dabei sind. And to those that perhaps have been unable to be with us at the moment. Und auch an diejenigen, die es vielleicht nicht geschafft haben, hier bei uns zu sein in diesem Moment. Wherever we are, Wo immer wir auch sind. beloved Creator, I ask of you to send blessings, strength, love, light to all that exist. Geliebter Schöpfer, ich bitte dich darum, den Segen,
an alle zu senden, an alles, was existiert. Sende uns Segnung, Licht und Stärke und Liebe. In the name of the great mystery, beloved Creator, Im I Namen, thank you. im Namen des großen Mysteriums, geliebter Schöpfer, ich danke dir. Thank you so much for sharing with us, for being with us. Thank you as well to you, dear Heather, and to you, Oh, Svenja. Ja, Thank you. so much. maybe Thank next year we'll bring the seed keepers with us. Yeah, it was a Thank you. pleasure, like always, and I hope we will see us again soon. Yeah, we're so much gratitude. Much gratitude. Thank you. Viel Dankbarkeit. Dankeschön. And to baby also, all the babies. Congratulations, Alicia. Yeah, have it here. I will. Can you see him? Oh, Oh, he's so cute. cute. Good. Oh. Okay, Sweet. now you can see better. Oh, Oh. so groß schon. Yeah, he's also my little seed. So Oh. Yeah, absolutely, yes. Oh, Yeah. so many blessings. thank you. Thank you to your grandchildren as well, Heather, and to your Oh, kids. and Thank children. you. Thank you. So have a happy Christmas time if you celebrate it, and I hope to see you again in the next year. Yeah, many blessings and happy solstice, and thank you. We'll keep the prayers going. Thank you. Wir werden die Gebete weiterfließen lassen. Dankeschön. Ich Blessings. schicke euch noch ganz viel Segen. Ja, macht's gut, ihr Lieben. Wir sehen uns dann gleich wieder um 8 Uhr. Und bis dahin.